uns, die wir bis hierher leben, ein nennbares sein Ödipus geherrscht ward. Nicht eine traurige Arbeit, auch kein Irrsal. Unschädlich ist nun irrlos nirgends eines, das ich in deinem, meinem Unglück nicht gesehen. Jetzt aber ahnest du das, was der Feldherr uns gut getan in offener Stadt soeben. Hast du gehört es oder weißt du es nicht? Wie auf den lieben Karl Feines Nicht kam ein Wort zu mir, Antigone von Lieben, kein liebliches und auch kein trauriges, seitdem die beiden Brüder beide wir verloren. Seit aber fort, dass hier von Argos ist vergangene Nacht, weiß ich nichts weiter mehr und bin nicht glücklicher und nicht betrübter. Was dacht ich wohl und rief dich aus dem Hoftor darum, dass du's besonders hören könntest? Was ist? Du scheinst ein rotes Wort zu färben. Hört mit dem Lissen, Ehre, den ist unsere Brüder. Beschimpft wechselweise. Äthiopis zwar, sagt man, behandelt er mit rechtem Recht gesetzgemäß und birgt ihn in die Erd, ihr sang den Toten drunter. So in der Stadt verkündet, dass man ihn mit keinem Grabe berg und nicht betraure. Man soll in Massen und im Heiligen grablos süß mal den Vögeln, die auf Fraß Was sagt man, hat der gute Kreon dir und mir, denn mich auch mein ich, kundgetan. Und hierher kommt er, dies Unwissenden deutlich zu melden, und die Sache sei nicht wie für nichts. Wer etwas tut dabei, dem wird der Tode steinigen sie im Orte. So steht es dir, und gleich wirst du beweisen, ob gut geboren, ob die Böse du dir. Aber, oh du Arme, wenn es so steht, soll ich es lassen oder doch zu Grab gehen? Nicht, wo du mithelfen wollest, Forsche! Das ist vermessen, wie bist du daran? Ob du den Toten mit der Hand getragest? Den willst du graben, du gehen, dem die Stadt entsagt hat. Von dir und mir mein ich, auch wenn du nicht es willst, den Bruno. Denn treulos fängt man mich nicht. Wenn Kreon es verbietet, mit diesem hat das meine nichts zu tun. Bedenke, Schwester, wie der Vater von uns verhasst und ruhmlos untergangen nach selbstverschuldeten Verirrungen, da er sein Augenpaar mit eigener Hand zerstochen. Und dann die Mutter, Ehefrau zugleich, ein Doppelkleid mit gewundenen Stricken verstümmelte das Leben sie. Zum Dritten die beiden Brüder, die an einem Tage verwandte Tod mit Geglers Hand bewirket. Und nun wir zwei, die wir alle. Schlimmsten wir vergingen, wenn gewaltsam wir des Herrn Befehl und Kraft verfehlten, dies auch denke, Weiber sind wir und dürfen so nicht gegen Männer streiten und dann auch weil von Stärken wir beherrscht sind, so müssen wir dies hören, härters noch.
verzeihen, dass mir dies geschieht. Und lass sie weiter in der Ferne gehen, denn Überflüssiges zu tun ist sinnlos. Befehlen will ich nicht. Und wolltest du's nun noch tun, es wäre in deiner Hilfe Lust nicht. Nein, denke du, wie dir's gefällt. Doch dann ist mir Zeit, dass denen drunten ich gefall als hier. Dort wohn ich ja für immer einst, doch du beliebtes halt ihr los, vor Göttern ihr Sams. Für ehrlos halt ich's nicht, zum Schritt allein den Bürger im Aufstand tun, bin linkisch ich geboren. Nimm nur zum Vorwand dies, ich aber gehe ein Grab dem liebsten Bruder aufzuwerfen. Ich arme, oh wie fürchte ich für dich. Mir rate nicht, komm aus mit deinem Leben. Meinwegen, lass die Tat nur niemand hören, halt dich jetzt still, so kann ich mit dabei sein. Um mir, schrei nur dies aus, ich hasse nur noch mehr. Schweigst du und sagst nicht dieses aus vor allen? Warm für die Kalten leidet deine Seele. Ich weiß, wem ich gefallen muss am meisten. Könntest du es, doch Untunliches versuchst du. Gewiss, kann ich es nicht, so muss ich's lassen. Gleich anfangs muss niemand Untunlichs jagen. Magst du so etwas sagen? Hass ich dies, als noch dies der Gestorbene mit Recht. Lass aber mich und meinen Ehrenrat das Gewaltige leiden. Ich bin überall nicht so empfindsam, dass ich sollt unschönen Todes sterben. Thank you.
Erschüttert, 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 erschüttert
König der Gegend, Kreum. Männlich euch Sohn, neu nach der Götter neuen Verhängnissen kommt wohl, um einen Rat zu sagen, da es zusammen berufen und verordnet hier der alten Versammlung und öffentliche Botschaft gesendet. Hier, Männer, herrscht die Stadt allein. Die haben, nachdem in großer Flut sie die geschüttert, nun wiederum gestaltet unsere Götter. Euch aber rief aus zwei Ursachen ich aus dem Gesamten. Einmal, weil ich weiß, ihr achtet überhaupt von Laios Thron die Herrschaft. Dann auch, als Ödipus die Stadt errichtet und nachher unterging, seid treugesinnt geblieben ihr den Kindern jener Eltern. Da nun aus doppeltem Verhängnis diese an einem Tag umkamen, schlagen und geschlagen in der eigenhändigen Schande, hab ich die Kraft also und Thron durchaus, aus Folge des Geschlechts von den Gestorbenen. Doch nur mit solchen, die Recht und Befehl gewohnt sind, an einer in der Seel- und Sinnesart und Meinungen verstehen sich allenfalls mit andern schwerlich. Mir nämlich scheint, wenn einer vornehm ist und nicht sich hält im höchsten Sinn, hingegen in einer Furcht verschlossene Zunge führet, ein schlechtes Leben das, jetzt und von jeher. Und wenn für größer als sein Vaterland das lieb sie jemand hält, der gilt mir ganz nichts. Ich nämlich weiß es Zeus, der alles schaut allzeit. Ich werde es nicht verschweigen, sich Irrung den Städtern gehen gegen ihre Wohlfahrt. Nicht, wenn auf den Grund hier ein Verdrossen ist, den wir zum Freunde machen, denn ich weiß, der hält zusammen. Und so wie auf diesem Recht fahren, mögen Freunde wie gewinnen. Nach solcher Satzung will die Stadt ich fördern. Dermalen aber habe ich Ähnliches verkündet den Städtern, wegen Ödipus Geschlecht. Theokles wohl, der kämpfen für die Stadt ist gestorben, all anordnet mit dem Speer, ihn decket mit dem Grab und fertiget, was nur gebührt den besten Toten Wunden. Doch jenem, der sein Blutsverwandter ist, Polynikes, das väterliche Land der Heimatgötter kommend von der Flucht vom Gipfel an mit Feuer wollte stürzen, sich weiden an verwandtem Blut und diese wegführen in Gefangenschaft. Von diesem sag ich, und in der Stadt ist's ausgerufen, dass keiner ihn begrabe, keiner traure, dass Graben er gelassen sei, zu schauen einmal zerfleischt von Vögeln und von Hunden. Dies ist mein Sinn, und niemals werde mir die Schlimmen mehr geehrt sein als die Guten. Doch wer ist gut, weil in der Stadt tot oder lebendig? Immer sei er gleich von mir geschätzet.
dir dünket dies, o Sohn Menökreus, Kreon, des Feindes Reden und des Freunds Erschlag. Und das Gesetz gebrauchst du überall, der Toten wegen und der Lebenden. Tragt ihr die Aufsicht nun in den Besagten? Besetze du mit Jungen derlei Posten. Nicht das, die Wache ist schon für den Entleibten draußen. Du nimmst aber auch noch in die Pflicht uns andere. Ja, weil es gewisse gibt, bei denen dieses missfällt. Hier ist kein solcher Tod, der gerne stirbt. Dies ist der Lohn. Hat mit Hoffnung auf der Gewinn den Mann zugrund gerichtet. Mein König! Diesmal plaudere ich nicht, wie mich die atemlose Schnelle bringt und wie sich leicht gehoben mir der Fuß. Denn öfters hielt mich die Sorg und wendet auf dem Wege mich um zur Rückkehr. Denn die Seele sang mir träumend Wo gehst du hin, du Armer? Wohin gelangt gibst du die Rechenschaft? Bleibst du zurück, Unglücklicher? So aber wird Kreon es von einem andern hören. Wie kümmerst du deswegen denn dich nicht? Und so wird auch ein kurzer Weg zum Weiten. Zuletzt hat freilich dies gesiegt, ich soll hierher, und wenn mein Sorgen auch für nichts ist, so sprech ich doch, denn in der Hoffnung komm ich, es folge nur dem, was ich tat. Was Not ist. Was gibt's, warum du so kleinmütig kommst? Ich will dir alles nennen, was an mir ist, denn nicht getan hab ich's, weiß auch nicht, wer es tat, und nicht mit Recht würd ich in Strafe fallen. Du siehst dich wohl für, hüllst ringsherum die Tat und scheinst zu deuten auf ein neues. Gewaltiges macht nämlich auch viel Mühe. So sag es itzt und gehe wieder weiter. Ich sag es dir. Es hat den Toten eben begraben eines, das entkam, die Haut zweimal mit Staub bestreut und wie's geziemt gefeiert. Was meinst du? Wer hat dies sich unterfangen? Undenklich! Nirgends war von einem Karst ein Schlag und nicht der Stoß von einer Schaufel, und dicht das Land
der Boden ungegraben, von Rädern nicht befahren. Zeichenlos war der Meister. Und wie das der erste Tagesblick anzeigte, kam's unhold uns all an wie ein Wunder. Nichts feierlichs. Es war kein Grabmal, zarter Staub, wie wenn man das Verbot gescheut. Und auch des Wildfuß tritten nirgend nicht, noch eines Hundes, der gekommen und zerrissen. Oh, schlimme Worte fuhren durcheinander ein, ich verklag den anderen an. Was gekommen, erst zu streichen, wie man war, der abgewirkt, jeder schien, als hätte er es getan, doch keiner offenbar, und jeder wusste, was für sich zu sagen. Wir fahren, aber man reicht mit Händen, blühend Eisen zu nehmen, durch Feuer zu gehen und bei den Göttern zu schwören, dass wir nicht getan, dass wir von ihm nichts wussten, welche das Geschehene belaschert oder ausgeführt. Zuletzt, als weiter nichts zu forschen war, spricht einer, der dahin brachte, dass das Haupt zu Boden ihnen sank, aus Furcht, denn nichts dagegen wussten wir, noch auch, wie wir es schön vollbrächten. Und es hieß, man müsse die Tat anzeigen, dir es nicht verbergen, und dieses siegt und mich den Geisterlosen erließ das Los, dass die Gewissenhaftigkeit ich hab und bin zugegen. Widerwillen, ich weiß, ich bin es vor Unwilligen, denn niemand liebt den Boten schlimmer Worte. Das Werk mir das Gewissen. Lass das, damit du nicht zum Zorngericht auch mich noch beredest und ein Narr von mir seist und Alter. Denn allzu schwer fällt dieses, das du sagst. Geister aus jenseitigem Lande können nachdenklich sein um dieses toten Willen. So zärtlich ehren sollten sie um Schaden einen, der doch die Gruppen ihrer Tempelsäulen und Opfer zu verbrennen kam, ihr Land und ihr Gesetz zu sprengen. Oder siehst du,
das Schlimme von den himmlischen sind geehrt. Mit Lichten. Doch es nehmen einige von sonst in dies Übel in der Stadt und wurden im Geheim wie heute schüttelnd und in Geschirr biegen diese mir den Nacken so nicht ein, dass menschlich kommen könnte. Diesen sind Geschenke worden, diesen, das weiß ich wohl, dass sie derlei gestiftet. Denn unter allem, was gestempelt ist, ist schlimm nichts wie das Silber, kann so Städter verführet dies, als Männer aus den Häusern erbilden und verwandeln kann's auf wichtige Sinne, dass sie der Sterblichen ihr schändlich Werke kennen und viel Geschäft den Menschen weiß es an, und jede Tat Gottlosigkeit zu wissen, so viel dies getan, du's nun bewegt, sie tatet in der Zeit zu Räche schon. Wenn aber Leben hatte er, der Herr in mir auf. Zum Eide sag ich dir dies, Beethoven ist dir liefern, er hat die Toten, den vors Auge müsst ihr mir schaffen, oder Leben erst ans Kreuz gehängt, das üppige Beginnen ihr verraten. Dann könntet ihr gefasst sein auf die Hölle, schaut ihr dann, wer man den Gewinn holt, vermacht die Plünderung einander und erfahrt, dass alles nicht gemacht ist zum Erwerbe. Das weißt du gut, durch schlimme Vorteile sie betrogen mehrere, den wohlbehalten. Gibst du was auszurichten, oder kehr ich so? Weißt du, wie eine Qual jetzt ist in deinen Worten? Sticht es im Ohre, sticht's im Innern dir? Was rechnest du, wo sich mein Kummer finde? Der Täter plagt den Sinn, die Ohren, ich. O mir, welch furchtbarer Sprechart bist du geboren? So ist's, weil ich nicht in der Sache mit bin. Du bist's, um Geld verraten deine Seele. Furchtbar ist Gewissen ohne Wahrheit. So mal die Sätze aus, wenn aber ihr nicht anzeigt, dies getan, so möcht ihr sagen, gewaltiges Gewinnen gebe Schaden. Dem kann wohl nachgespürt werden, ob's aber Treffen auf sich lässt, so etwas geht nämlich, wie es zustößt eben. Nur scheint's nicht, als sähest du mich wieder hierher kommen, denn unverhofft und gegen meine Meinung erhalten, sag ich jetzt viel Dank den Göttern.
eitle Seuchen zu überdenken. Von Weisem etwas und das Geschickte der Kunst, mehr als er hoffen kann, besitzen. Und einmal der auf Schlimmes versammeln zu steht es vor mir, dass ich sie sehe und sagen doch soll, das Kind sei's nicht, Antigone, o Unglücklicher vom unglücklichen Vater Ödipus, was führt über dir und wohin, als ungehorsam dich den königlichen Gesetzen in Unvernunft dich ergreifend? Die hat's getan. Die griffen wir, da sie das Grab gemacht. Doch, wo ist Kreon? Er kommt eben da zurück vom Hause. Was ist es? Welch gemessener Fall geht vor? Mein König, Menschen müssen nichts verschwören, Bildung lacht aus die Meinung. Was ich sag, ich dachte nicht so leicht hierher zurückzukommen, der Drohung nach, die mich zuvor herumgestürmet. Dem Überraschen einer Freude gleicht jedoch in keinem Grad ein anderes Vergnügen. Beschworen komm ich, ob ich gleich es abschwur, die Jungfrau bringend her, die Wert erfunden, wie sie das Grab geschmückt. Da ward kein Los geschwungen, sondern dieser Fund ist mein und keines andern. Nimm, o König, nun sie selber, wie du willst, und richt und strafe. Ich bin mit Recht befreit von diesem Bringst du diese her? Wo griffst du sie? Die hat den Mann begraben. Alles weißt du. Weißt du und sagst auch recht, was du geredet? Begraben sah ich die den Toten, wo du es verboten. Hinterbring ich klares Deut. Und wie ward sie gesehen und schuldig gefunden? So war die Sache. Wie wir weggegangen von dir, als du Gewaltiges gedrohet, so wischten allen Staub wir ab, der um den Toten wohl den nassen Leib entlösend, und setzten uns auf hohen Hügel an die Luft, dass er Geruch nicht von sich gebe, fürchtend, es
trägt ein Mann den anderen auf und drohte, wenn einer nicht die Arbeit achten würde. Und lange blieb es so, bis auseinanderbrechend der Sonnekreis sich bückte grad herab vom Äther und der Brand erglühte. Plötzlich hub vom Boden dann ein warmer Sturm den Wirbel, der himmlisches betrübt das Feld erfüllt und reißt die Haare rings vom Wald des Tals, und voll war davon der große Äther. Wir verschlossen die Augen, hatten göttlich weh, und als wir frei davon in guter Zeit hernach, so war das Kind gesehen und war auf mit scharfer Stimme, wie ein Vogel trauert, wenn ihn im leeren Nest verweist und Jungen ihr das Lager sieht. So sie, da sie entblößt erblickt den Toten, jammerte sie laut auf und fluchte böse Flüche, wie es getan. Und bringet Staub mit beiden Händen schnell, und aus dem wohlgeschlagenen Eisenkruge kränzt sie dreimal mit Ergießungen den Tod. Dies gesehen, kamen, haschten sie, die nicht betroffen war, und klagten sie des jetzigen und schon Geschehenen an. Sie leugnet aber nichts mehr ab und war lieblich zugleich und auch betrübt vor mir. Denn dass man selbst entflieht aus Übeln, ist das Angenehmste. Doch ins Unglück Freunde zu bringen, ist betrübt. Doch dieses alles ist kleiner als mein eigenes Heil zu nehmen. Du also, die zur Erde neigt das Haupt, sagst oder leugnest du, dass du's getan hast? Ich sage, dass ich's tat und leugne es nicht. Du, geh du, wohin du willst, hinaus, von schwerer Schuld befreit. Sag aber du mir, nicht lange, aber kurz, ist dir bekannt, wie ausgerufen ward, dass solches nicht zu tun ist? Ich wusste das wie nicht. Es war ja deutlich. Was wagtest du, ein solch Gesetz zu brechen? Da! Begrenzt, auch dachte ich nicht, es sei dein Ausgebot so sehr viel, dass eins so sterben muss. Die Hunde schreiben, die
festen Satzungen im Himmel brechen sollte. Nicht heut und gestern nur, die leben immer. Und niemand weiß, woher sie sind gekommen. Drum wollt ich unter himmlische nicht aus Furcht vor eines Manns Gedanken Strafe wagen. Ich wusste aber, dass ich sterben müsste. Warum nicht? Hättest du's auch nicht kundgetan? Wenn aber vor der Zeit ich sterbe, sag ich, dass es sogar Gewinn ist. Doch weißt du wohl, dass allzu spröde Sprache am liebsten fällt und auch dem stärksten Eisen bricht und vergeht der Störge, gekocht im Ofen. Alle Tage kannst du dies sehen. Und kaum mit einem Zaume weiß ich das gestellt, die grausam weit gestreckten Rosse werden. Nicht seine Sache ist's, groß zu denken dem, der Diener, der ist ihn umgeben. Die aber findet eine Lust aus damit, dass sie die vorgeschriebenen Gesetze trüb macht. Und das ist doch die zweite Frechheit, da sie es getan, dass es sie sich rühmt und lacht. Das ist getan. Nein, nun bin ich kein Mann, sie ein Mann aber, wenn ihr solche Kraft zukommet, ungestraft. Doch wenn sie schon von meiner Schwester und Verwandtesten, vom ganzen Gotte meines Herdes da ist, dem allen ungeachtet, meidet sie den schlimmen Tod nicht, auch die Base nicht. Auch diese klage ich an, wie diese da, dass sie gesorget des Verscharrens wegen, ruft sie heraus. Denn eben sah ich drinnen, sie wüten nicht der Sinne mächtig. Gleich will ein geheimer Mut gefangen sein, wenn etwas nicht ist recht getan. Im Dunkeln, gewiss, das hass ich, ist auf Schlimmem einer ertappt, wenn er daraus noch Schönes machen möchte. Willst du denn mehr, da du mich hast, als töten? Nichts will ich, hab ich dies, so hab ich alles. Was soll's also? Von deinen Worten keins ist mir gefällig,
kann niemals gefällig werden, drum sind die meinigen auch dir missfällig. Obwohl, woher hätt ich wohl lauten ihren Ruhm, als wenn ich in das Grab den Bruder lege? Denn dass es wohlgefall all diesen da gestände, sperrte die Zunge nur die Furcht nicht. Das Königtum ist aber überall gastreich und tut und sagt, was ihm liebet. Siehst du allein dies von den Kadmiern? Auch diese sehen's, doch halten sie das Maul dir. Schämst du dich nicht, die ungefragt zu deuten? Man ehrt doch wohl die Menschen eines Fleisches. Und eines Bluts noch auch ist, der fürs Land gestorben. Eins Blutes, Kind eins einigen Geschlechtes. Und du bringst doch Gottlosen einen Dank. Das lässt gewiss nicht gelten, der Entschlafene. Freilich, wenn dir als eins Gottloses dient und anders. Nicht in des Knechtes Werk, ein Bruder ist er weiter. Verderbt hat er das Land, der ist dafür bestanden. Dennoch hat solch Gesetz die Totenwelt gern. Doch guten gleich sind Schlimme nicht zu nehmen. Wer weiß, da kann doch drunt ein anderer Brauch sein. Nie ist der Feind, auch wenn tot ist, Freund. Aber gewiss! Zum Hasse nicht, zur Liebe bin ich. So geh hinunter, wenn du lieben willst, und liebe dort mir. Herrscht kein Weib im Leben. Aber jetzt kommt aus dem Tor Ismene friedlich, Schwester mich ertrennen verließen. Du drin hockst daheim wie Schlangen geborgen und mich aussaugst. Hat nicht einer mir berichtet, dass ich zwei Einbildungen habe mir und Feinde des Throns? Geh, sage, hast du mitgemacht am Grabe oder hast du's mit der Unschuld? Das Recht ja aber nicht erlauben. Du wolltest nicht. Ich nahm dich nicht dazu mit. Ich schäme mich an deinem Unglück nicht und mache zur Gefährtin mich im Leiden. Bei denen, die durchgängigerweise sind und die Gespräche halten miteinander, drunten, die mit den Worten liebt, die mag ich nicht.
allgemein. Was dich nicht angeht, das mache dein nicht. Mein Tod wird genug sein. Hab ich denn, wenn du weg, noch eine Liebe im Leben? Den Kreon, liebe den, dem weisest du den Weg ja. Was plagest du mich ohne Nutzen so? Anfechtung ist es, wenn ich dich verlache. Was aber kann ich nützen dir auch jetzt noch? Nütz dir, das gönn ich dir, dass du mit hingehst. Ich arme Weh, hab ich Schuld, dass du stirbst. Dein Teil ist ja das Leben meines Tod. Doch, was ich sprach zu dir, ist auch dabei du. Das war auch schön, doch so mag ich gesinnt sein. Allein der Fehl ist für uns beide gleich. Sei gutes Muts, du lebst. Doch meine Seele längst ist die Tod, so dass ich Weibern da, sag ich, wird eben da sinnlos die ein heimisch ist die andere. Es bleibt kein Herz, auch nicht das Heimatliche im Ewigstern, mein König, sondern außer sich gerät ist. Dir, weil du schlimm mit Schlimmen dich gestellt. Mir redet nichts, wo allein ich bin, nicht die auch. Dir redet sie von dieser, die ist nimmer. Du tötest aber deines Sohnes Brot. Von anderen gefallen auch die Weiber. Es hängte keine sich wie hier um sie. Vor bösen Weibern warn ich meine Söhne. O liebster Herr. Dein Bette, dem nimmst du sie, der deines Lebens Teil ist. Die Hölle ist da, der Leid zu was zu scheiden. Beschlossen scheint es, dass ich sterben soll. Für dich und mich Umstände nimmer bringt hinein, ihr Bette sie. Von nun an Not ist, dass diese Weiber sei nicht freigelassen, denn Flucht ist auch der scharfen Atem ihnen. Der Hölle Reich aufgeht am Rand des Lebens. Vom himmlischen einmal ein Haus, fehlt's dem am Wahnsinn nicht in der Folge, wenn es sich mehrt. Im gleichen Fell unten auf pontischer See bei übel wehenden thrazischen Winden, die nach unter den Salzen eine Hütte befallen. Von Grund aus wächst sie,
das dunkle Gestad um das ans Haus und von Gestühle rauschen die geschlagenen Ufer. Alte von Abbruchshäusern in Unter gegangenen seh ich Ruin, alle auf Ruin. Ich löse ab, ein Geschlecht das andere, sondern es schlägt dein Gott es nieder. Und nicht Erlösung hat er. Jetzt ist über die letzte Wurzel gerichtet das Licht. In Ödipus Häuser. Er treibet's aber die wenigste Zeit gescheuert, ohne Wahnsinn! Thank you.
nun kommt hier. Von deinen Söhnen der Jüngstgeborene bekümmert ist der, was untergehen soll. Antigone, die junge Frau, die Hochzeitliche vom tückischen Bett erkranket. Bald haben wohl, o Sohn, mehr als sie sehr wir endliche Entscheidung. Schließest du dein Ohr mir, der jungen Frau zulieb, und kommst mit Wut zum Vater, sag, oder bleibst du mir in allem meinem Handeln? Vater, Denkart hast du, richtest mir recht, da mag ich gern dir folgen, denn so viel schätz ich keine Hochzeit nicht, dass sie mir lieber als dein Glück im Herrschen. Wohl, Sohn, so auch muss in der Brust es sein, dass väterlicher Meinung alles nachgeht. Darum auch wünschete zuerst der Mann ein fromm Geschlecht und häuslich zu gewohnen, dass es mit Schaden fernhält einen Feind, den Freund hingegen ehrt, so wie den Vater. Wenn aber untaugliche Kinder einer zeugt, von dem sprichst du auch wohl nichts anderes, als dass er Mühe nur sich selbst und viel Gelächter für die Feinde sich gezeuget. Wirf darum jetzt, o Sohn, des Weibes wegen nicht aus Lust die Sinne weg und denke, dass das eine frostige Umarmung wird, ein böses Weib beiwohnend in den Häusern. Auf Erden, was schlägt misslichere Beulen als schlimme Freund? Acht aber du das gleich Gottlosen, lass das Mädchen einen Freien, ein Höllengott, denn offenbar hab ich getroffen sie, dass von der ganzen Stadt sie untreu war allein, und darf jetzt nicht als Lügner bestehen vor der Stadt und muss sie töten. Magdan sie das wegsingen bei dem Bruder. Verdirrt das Eingeborene, nähr ich fremd Geschlecht, denn wer im Angehörigen nur gut ist, erscheint auch in der Stadt als ein Gerechter. Wer aber übertretet den Gesetzen Gewalt will antun oder Herrscher meistern, von mir kann dem nicht wohl ein Lob zu fallen. Wen aber eine Stadt hat eingesetzt, dem soll mein kleines, rechtes, ungereimtes hören. Und dieser Mann, ich glaube das, er wird wohl herrschen, wird auf gute Herrschaft wollen und in der Speere stürmen angestellt, wird ein gerechter Helfer er und trefflich bleiben. Denn herrlos sein, kein größer Übel gibt es, denn das verderbet Städte, das empört die Häuser, das reißt Lücken im Speergefecht. Die aber rechtgerichtet sind, bei denen erhält die Obrigkeit die vielen Körper. O sichere du, die eine Welt dir bilden, und weiche nie dem Weib in keinem Dinge. Denn mehr gilt's, muss es sein, mit einem Mann zu fallen, das nimmer wie genannt sein hinter Weibern.
uns nicht im Finstern hell die Zeit scheint das mit Sinn gesagt, wovon du redest. Als wie von Gott himmlisch kommt die Besinnung, mein Vater, die auch ist von allem Gut das Beste. Mein Eigenleben aber kann es nicht, weiß auch nicht, ob du recht gerät zu sagen, mag andern so das schöne Ziel von nun an für dich weich im Leben zu beschauen, was einer sagt und tut und tadelt, alles von dir das Auge wäre für das Volk, für Worte, die du gern nicht hörst, zu furchtbar. Mir aber war zu hören das Vertrauen, und wie die Stadt voll ist von Trauer um die Jungfrau. Die soll die unschuldigste von den Weibern so schlecht vergehen, ob dem, was ihr Unfall getan hat, ihre Bruder, der im Wald gefallen, von unam Herz im Hunde, ratlos wollte dich fressen lassen, nach der Vögel einem. Soll eine solche goldenen Ruhms nicht wert sein? Finster im Geheim kommt das Gerücht uns. Wenn es dir aber wohl vonstatten geht, mein Vater, drüber geht kein Eigentum mehr. Wenn ja der Vater blüht, was steht an Kindern von gutem Rufe Gottes ähnlicher als dienliches Betragen vor dem Vater? Und hegen nur in dir jetzt keine eigene Sitte und sage nicht, du habest recht, kein anderer. Denn dir allein hält von sich selbst, ihr habe Gedanke nicht und Sprach und Seele wie ein anderer. Wenn aufgeschlossen würden solcher Mensch, erschien er leer. Einem Manne aber, wenn irgendwo ein Weiser ist, ist's keine Schande, viel lernen und nichts gar zu weit zu treiben. Sieh, wie am Regenbache dir vorbeistürzt, die Bäume all ausweichen, alle den erwärme dir Gezweig, die aber Gegenstreben sind gleich hin. Sonst auch, wenn ein habhaft Schiff sich breit macht und nicht weichen will in etwas, rücklings hinunter von den Ruderbänken muss das zuletzt den Weg und der Scheitern gib nach, wo der Geist ist, Schenkt uns Hilfung. Und wenn die Worte auf dir selber auch dabei ist, eine jugendliche Meinung, des alten Geistes Mann voll im vollkommenen Wissen, ist dieser nicht dabei, denn selten will es so gehen. So ist von Worten auch, die gut sind. Gut zu lernen.
es, wenn er an der Zeit spricht, zu lernen, aber du von dem auch, denn mit zweien Stimmen wurde recht gesprochen. Da ich so alt bin, will ich meinetwegen auch lernen denken in der Art von dem hier. Niemals beleidigen! Bin ich ein junger Mensch, muss man nicht auf die Zeit mehr als die Tat sehen. Ist's Tat dem huldigen, was gegen eine Welt ist? Mein Rat ist nicht am Bösen Frömmigkeit zu üben. Ist nicht die hier in solcher Krankheit troffen? So nicht, spricht dies genachbarte Volk Thebes. Der Ort sagt mir wohl, was ich ordnen muss. Oh, sieh nur auf all da, wie das der Regen dunklingt. Und wohl ein anderer soll Herr sein in dem Lande. Es ist kein rechter Ort, nicht auch der eines Manns ist. Wird nicht gesagt, es sei die Stadt des Herrschers. Ein rechter Herrscher wärst allein nur in der Wildnis. Der Scheins ist von dem Weib ein Waffenbruder. Wenn du das Weib bist, für deine Gewillen sorg ich. Oh, schlecht, schlecht, ins Gericht gehen mit dem Vater. Weil ich nicht sehe, wie du das Recht anlügest. In meinem Uranfang ich treu weiste, lüg ich. Das bist du nicht. Hältst du nicht heilig Gottes Namen? Oh, schamlos Wesen, schlechter als das Weib. Nicht wirst du wohl nicht finden hinter Schlechten. Und so bis hier setzest du dich hier zu lieb aus. Ihr, ihr und mir zu lieb und Todesgötter. Nun ist es nicht mehr Zeit, dass du sie nehmest lebend. So sterbe sie, verderbe, sterbe meinen. Ist es heraus, wie frech noch hat der Zornlust? Das ist für einen Lehren, sind sie frei. Fein und besinne dich, wehe sie nicht, kannst auch du sein. Wirst du es selbst, ich hielt dich für treulos. Schön tut des Weibes Werk. Höre mich nicht. Du möchtest etwas sagen, höre nicht. So ist es, doch im Himmel meiner Väter, so nach Gelust sollst du nicht kränke mich mit Tadel. Schaff weg die Brut, vor Augen soll sie gleich in Gegenwart hart an den Bräutigam sterben. Dich wahrlich will, das lasse nie dir dünken. Nicht untergeh dir diese Dahe will. Und nimmer sollst du sie mein Haar vor Augen, damit du ungestört mit ihnen bleibst, denn dein sind. Zorne schnell, ein solch Gemüt ist aber schwer im Leiden. Er tu es, denke größer als ein Mann. Doch rettet er vom Tode nicht die Mädchen. Denkst du sogar zu töten diese beiden? Nicht die, die's nicht berührt, da hast du recht. Und denkst du über jene nach? Wie willst du töten? Menschenspur ist lebendig in dem Felsengrunde fahren, so viele Nahrung reichen, als sich schick, dass nicht die Stadt zu Schanden werde vollends. Dort wird sie wohl zum Todesgotte beten, den sie allein von allen Göttern ehrt. Und werden kann ihr's, dass sie nimmer stirbt.
so wird sie einsehen. Aber du, höchster Weise, es sei doch Überfluss nur. Totes Ehren. Jetzt aber komm ich eben selber aus dem Gesetze, denn ansehen muss ich dies, und halten kann ich nicht mehr die Quelle der Tränen, da in das alles schweigende Bett ich seh, Antigone wandeln.
Lebendig führt mich zu des Acherons Ufer und nicht zu Hymenäen berufen bin ich. Noch ein bräutlicher singt mich irgendein Lobgesang, dagegen dem Acheron bin ich vermählt. Ich so bekannt und geleitet mit Lob hinweg in diese Kammer der Toten, Verderben trifft ich Krankheit nicht, nicht für das Schwert empfängst du Handlohn, dein eigen Leben lebend unter den Sterblichen, einzig gehst du hinab in die Welt der Toten. Ich habe gehört, der Wüste gleich sei worden die lebensreiche Phrygische, von Tantalos im Schoße gezogen an Sipylos Gipfel, höckrig sei worden die, und wie einst Efeu Ketten antut, in langsamen Fels zusammengezogen, und immerhin bei ihr, wie Männer sagen, bleibt der Winter und wasche den Hals ihr, unter schneehellen Tränen der Wimpern, recht ergleich, bringt mich ein Geist zu Bette. Doch, heilig gesprochen, heilig gezeugt ist die, wir aber irrt und irdisch gezeugt, vergehst du gleich, doch ist ein großes zu hören. Du hast Gott gleich und gleich empfangen, ein Los lebendig und angestorben. Oh,
denen ich im Fluche mannlos zu wohnen komme. Ja! Ja! Mein Bruder, in gefährlicher Hochzeit gefallen, mich auch, die nur noch da war. Und sie ist stark. Keines lässt das Singen und das Heulen in Todesnot, solang man hin und her spricht. Führt sie gleich weg! Und mit der Gruft der Dunkeln umschattet ihr sie, wie gesagt. Dort lasst sie ruhen, einsam allein. Mag sie nun sterben müssen, mag lebend unter solchem Dache zehren, denn wir sind rein, was dieses Mädchen angeht. Die Häuslichkeit hier oben aber fehlt ihr. Oh.
Als wollt ich einen Aufstand dieser Rungen. Und welchen Gesetze, sag ich, bist du Dank? Wär ein Gemahl gestorben, gäb' es andere, und auch ein Kind von einem andern Manne, wenn diese ich umarmt. Wenn aber Mutter und Vater schläft im Ort, ihr Toten beides stets nicht, als wüchs ein anderer Bruder wieder. Nach solchen Gesetzen hab ich dich geehrt. Dem Kreon aber schien es eine Sünde und sehr gewagt, o brüderliches Haupt. Und jetzt führt er mich weg mit Händen zu mich greifen, mich ohne Bett und Hochzeit, noch der Ehe teuer hab ich empfangen, noch ein Kind zu nähren, doch einsam zu verlieren, endlich seh ich weg. Gewalten schauen, wen singen der Waffengenossen, da ich Gottlosigkeit aus Frömmigkeit empfangen. Doch wenn nun dieses Schiff ist vor den Göttern, so leiden wir und bieten ab, was wir gesündiget. Wenn aber diese fehlen, so mögen sie nicht größer Unglück leiden, als sie bewirken offenbar an mir. Von
erstürmen, hat sie noch dieselben Stöße in der Seele. Deswegen werden denen, die sie führen, Tränen kommen des Aufschubs wegen. O mir, grad vor dem Tode, ist dies das Wort. Ich rate nichts zu wagen, nichts derlei dieser zuzusprechen. Stürmen
des Wartens lieb, euer so noch der gesetzte Plan, in den Quellen. Er geht auf, immer was Großes, also was. Tiresias. Ich will es sagen, höre du den Seher. Auch war ich sonst von deinem Sinn nicht ferne. Drum steuerst du gerad auch mit der Stadt. Erfahren habe ich Nützliches und Zeug es. Auch jetzt in zarten Augenblicken. Was ist es denn? Furchtbar ist dieser Mund mir. Oh, weißt es, hörst die Zeichen meiner Kunst. Denn auf dem alten Stuhle Vögel schauen saß ich, wo vor mir war ein Hafen aller Vögel. Da hört ich unbekannt von denen ein Geschrei, mit üblen Wüten schrien sie und wild und zerrten, bitten flauen sich einander in Ohr. Was fällt ich, wenn nicht unverständlich war der Flügel sausen. Kostete die Flamme auf all entzündeten Altären. Aber außen Opfern leuchtet Hephaistos nicht. Hingegen aus der Asche der Nase gerufen, zehrte die Hüften und raucht und wälzte sich und hoher Zorn. Wart umhergesät, und die benetzten Hüften sahen offen aus dem Fett, was sie bedeckte. Here.
Sinn erkrankt die Stadt. Denn die Altäre sind und Feuerstellen voll von dem Fraß der Vögel und des Hunds und unschicklich gefallen Sohn des Und nicht mehr nehmen auf ein Opfer das Gebet von uns die Götter, noch gehüften Flammen, noch Rausch der Vögel wohl bedeutendes Geschrei her. Denn es hat von toten Menschen Blut das Blut. Kraft ist das, zu töten Tote? Gut für dich gesinnt, sag ich es gut, zu lernen ist erfreulich, sprich deiner Mut und nützet, was er sagt. Alter, alle, wie auf eines Schützenziel zielt ihr auf unser einen. Ungeschult, ich bin von eurer Art, ich in der Seherkunst nicht. Verkauft bin ich seit langem und betrogen. Gewinnet, Kauf von Sardes das Elektrum, wenn ihr es wollt, und Gold von Indien. Doch in dem Grabe werdet ihr nicht schänen, nicht! Wenn der Donnervogel zucke die vor Gottes Thron als Speise tragen wollte! Es ungeachtet lass ich, der Krankheit nicht des Himmels fürchtet, nicht ein Grab dem Manne! Gott tritt kein Mensch an, dieses weiß ich. Es fallen aber Greistiresias von Sterblichen auf sehr gewaltige, sehr wüsten Fall. Wenn solche Worte sie, die wüst sind, schön aussprechen, Vorteils wegen. Ach, weiß es jemand, ist gesprochen irgend? Was gibt's? Was sagst du dieses Allgemeine? Wie viel gilt jetzt mehr Gutmütigkeit als Wohlsein? So viel,
denk ich, nicht denken, wie Verlust ist. Von dieser Krankheit aber bist du voll! Ich will dem Seher schlimm nicht widersprechen. So sprichst du, da du sagst, ich prophezeie fälschlich. Die Seherart liebt nämlich all das Silber. Tyrannenart liebt schändlich diesen Gewinn. Weißt du, das Feldherrn sind, wozu du redest? Das weiß ich, denn durch mich erhielt es diese Stadt, du. Ein weiser Seher bist du, liebest dennoch Unrecht. Aufregen wirst du mich, das, was noch unerschüttert von meinen Gedanken ist, herauszusagen. Erschüttres, du sprichst fort, als wege nicht. Schrei nicht, so sehr mein Teil zu sein, auch jetzt noch. Du wirst nicht täuschen meinen Sinn. Das wisse ich aber du. Nicht lange Zeit mehr brütest die eifersüchtige Sonne, du, von nun an. Denn bald aus deinem Eingeweide zahlst du selber einen Toten für die Toten. Für die, die du von oben warst hinunter und deren Seele schmählich du im Grabe zu wohnen hast gesandt. Von unten hast auf oben einen Blut den Schicksallosen, den unbegrabenen und des Todes Gott, der weder dich noch eure Götter angeht, aber du brauchst so Gewalt. Darum lauern wunderlich verderblich im Jenseits für die Städte. Die Ritterinnen der Götter, also, dass da in denselben Übeln getroffen werdest und betrachte das, ob ich das Dumpf und Silber spreche. Denn es kommt. Lange Zeit mehr ist. Von Männern, Weibern, in deinen Häusern eine wilde Klage, übrigens war Samus aber jeden Tag vergehen, deren leisere Suche, die Hund und wilden Tiere bringen, oder wenn mit Fähigen ein Vogel wild und einigen gerufen, zum Gesetz ein Kater schweigt. Bist du freilich? Als wie ein Schütze sandt ich aus dem Mute des Herzens Pfeile fest. Und ihrer Wärme entgehst du. Thank you.
dass dieser seine Mut auslasse gegen Jüngeren. Und lernen mag er, die Zunge stiller zu gewöhnen und besser sein Gemüt gesinnt. Ich ging viel prophezeiend. Wir wissen aber, seit wir mit dem Weißen das schwarze Haar vertauschen, wie du siehst, dass nie er Lügen in der Stadt gebraucht. Ich weiß es selbst und bin verwirrt im Sinn, denn Weichen ist ein großes. Doch, wenn einer mit Wahn mir auf den Mut tritt, wird das schwierig. Brauchet guten Rat. Was ist zu tun? Sag es! Ich will dir folgen. Komm, lass die Jungfrau aus dem Felsenhause. Und mach ein Grab nehmen, welcher draußen liegt. Du lobest dies und scheinst es gut zu heißen. So schnell, mein König, als es möglich ist. Und dann in die Kürze fasst den Schlimmgesinnten die schnell gefüßte Züchtigung der Götter. O mir! Komm, mag ich. Nimm mir viel das Herz dazu. Der Not ist nicht zu streiten. Tu nun dies! Komm! Komm nun nicht mehr auf anders! So ich bin, will ich hinweggehen! Diener, abwesend, gegenwärtig! Nimm zur Hand die Beil und eil zum Orte, den ihr seht! Ich aber! Weil für dieses kehrt die Meinung und ich sie selbst band, will auch selbst sie lösen. Ist am besten zu erhalten, bestehendes Gesetz. Und so zu enden. Narbenschöpfer! Hier oben von den Wassern, welche Kadmos geliebet, der Stolz ist und des der in dem Kontrollen hat ein Teil des Vaters verehrt und die Kranke in Fassung, weil du schreibst, die allbekannt ist, allen gemein ist. Aber unbefringliches, wenn auch bald es im Schoße durch zu erneut ist. Wir aber freuen Gott in der Mutterstadt, der Bacchantischen, im Kriege wohnest du. Zäunen, wo der Ogen das Maul des Rachen verschreckt. Der Opferbrauch der Wohlgestalt ist über des Felses Schultern artig gesühnen. Am Kozytus, wo die Wasser bachantisch fallen, wohnt Kastanias Wallung. Und unter die seelischen Bergen Regen verborgen Brunnen die Wolken. Und grüne Schafoll Trauben hängen nach Himmels und sterblichen Worten zu Kind in die Gassen, da sie verlaufen. Es sieht es so, vor allen als höchstlich erschätten mit der Blitz getroffenen Mutter. Es aber da von gewaltiger Krankheit die ganze Stadt ist befallen, müssen wieder Buße Schritte gehen über den palastischen Hügel oder die Säule der Furt. Johann, in Feuer wandeln, Johann!
Wächter und geheime Redenbewahrer, Sohn, heute Bund, der offenbar mit den klassischen zu greifen Waffen, wenn sie alle die wahnsinnig mit Vorsingen, wir Menschenleben, wie's auch verfasst sei, loben möcht und tadeln. Undenklich hebt, undenklich stürzet nämlich allzeit den Glücklichen und den Unglücklichen. Kein Sehrgeist erreicht nicht das, was da ist. O, war sonst Kreon mir beneidenswert, da er von Feinden rettete das Land des Kadmos und allein Herrschaft gewann in dieser Gegend und regiert und blüht in wohlgeborener Saat von Kindern. Nun geht alles hin. Das Angenehme nämlich, das untreu wird, halt ich des Mannes unwert. Reich, wenn du willst, ist er im Hause sehr und lebet in tyrannischer Gestalt. Doch wenn von ihm weggeht die Freude, möcht du meines Rauches Schatten, ich das andere nicht als angenehm für einen Mann verkaufen. Wie kommt dir denn vom Fürsten diese Klage? Schuldig sind die Leben. Und welcher tötet? Welcher liegt? Sag an. Dämon ist hin von eigenen Händen blutend. Was? Von des Vaters oder eigener Hand? Er selbst den Vater zehrt in seinem Mord. Er. Wie führtest du ein richtig Wort, o Seher? So steht es. Anderes ist zu bedenken. Ich seh Eurydike, die Unglückliche, die Frau des Kreon eben, ob im Hause sie's gehört hat. Oder da aus Zufall ist. Oh.
Werkes als Augenzeuge. Kein Wort der Wahrheit lasse ich ungesagt. Was sollte ich nämlich dich besänftigen, wenn ich nachher als Lügner dir erschiene? Gerat ist immerhin die Wahrheit. Ich bin als Gefährte deinem Herrn gefolgt zum hohen Felde, wo vom Hund zerfleischt der arme Leichnam lag, des Orinikes. In Oria die Göttin bitten wir und Pluto, wohlgesinnten Zorn zu halten, bereiten heilig war und legen ihn in frische Zweige, so viel übrig war, und einen Hügel mit geradem Haupt erbauten wir von heimatlicher Erde. Und gingen dann zum hohlen Stein erbauten, nach toter Art Hermetenbett der Jungfrau. Es höret aber einer eine Stimme und laute Klage rufen in der Kammer und nahet sich und deutet Kreon sie dem Herren an und wieder ging umgab ihn merkbarer die dunkle mühselige Stimme. Dann schrie er auf, nadran und übelklagend, sprach er das Wort, das ärmlich klagende. Bin ich Wahrsager mir? Ich den Unglücklichsten wirklichen Wege, welche kommen können. Ihr Diener, geht schnell hinzu zum Grab und seht genau den Riegel an, der aus der Mauer ist gerissen. Geht in die Türe selbst hinein und seht, ob ich des Himmels Stimme höre oder göttlich getäuscht bin. Es gängst den Herrn Wort nach, forschen wir. Darauf zu hinterst in den Gräbern sehen wir, am Nacken hänget sie, am Gürtelbande des Leinenkleids herab. Und hier, rundum um sie bestrickt, dahin gestreckt und jammert ums Brautbett und den Abgrund runden und des Vaters Werk und unglückliches Lager. Er, wie er dieses sieht, schreit gräulich auf und geht hinein zu ihm und wehe klagt und rufet. Was hast du getan? Was hattest im Sinne du? Durch welch Verhängnis starbst du? O komm heraus, mein Kind, wo selig bin ich? Schnöd blickend, nichts entgegensagend, starrt mit wilden Augen gegen ihn der Sohn und zieht das Schwert zweischneidig gegen ihn erst. Und da der Vater aufgeschreckt zur Flucht sich wandte, fehlt er. Grimmig dann im Geiste, der Unglückliche stieß
so wie er ausgestreckt stand, die Spitze mitten sich in seiner Seite. Den feuchten Arm bei Sinnen noch küsst er der Jungfrau, schnaubend stößt auf weißer Wange scharfen Hauch vom blutgen Tropfen aus. Das Tote liegt beim Toten, bräutlich Erfüllung trifft des Schüchtern in den Häusern der Toten fällt. Und zeigt der Menschen ratlos Wesen, und wie als größtes Übel dies der Mann hat. Wie nimmst du dies? Die Frau ging weder weg, ehe sie gut oder schlimm ein Wort gesagt. Mich wundert's auch, doch nähr ich mich mit Hoffnung, dass auf des Kindes Unglück sie das Jammer anständig nicht gehalten vor der Stadt und in den Zimmern drin den Mägden sage, dass sie des Hauses Klage klagen. Denn so ohne Rat ist sie nicht, dass sie fehlte. Ich weiß nicht, doch das allzu große Schweigen scheint bei vergebenem Schreien mir bedeutend. Lass sehen uns, ob nicht verhaltenes Geheim verberg ihr schwellend Herz. Hinein ins Haus gehen. Denn du redest wohl. Es ist bedeutend auch das allzu große Schweigen. Allein der König kommet selbst. Ein großes Angedenken in Händen trägt er. Wenn's recht ist, es zu sagen, aus fremdem Irrsal nicht, sondern selber hat er gefehlt. Sinnige Sinne, harte Fehle, tödliche, täten und getötet, sehen wir Blutsfreunde. Trägst du das?
dass im Haus auch das Unglück zu sehen musst du kommen. Was ist denn schlimmer noch als das, was schlimm ist? Die Frau ist tot, ganz Mutter dieses Toten. Noch krümmt sie sich von neu geschlagenen Schlägen. Schmutziger Hafener Unterwelt! Was? Mich nun? Was verderbst du mir? Ja, dem berichtet, wie es an das Unglück für es soll geschreien, du! Zugrunde den Mann gerichtet. Was sprichst du, Kind? Was bringest du mir Neues? Du kannst es sehen, noch ist sie im Gemach nicht. O mir, auch das Unglück, das zweite sich arme, was nun noch? Was erwartet mich ein Schicksal? Ich hab in Händen eben da das Kind, ich armer, sehe von mir hier den Toten. Ach, ach, mäßige Mutter, ach, mein Kind. Ist sie scharf getroffen, wie geschlachtet, Prinz? Sie schlägt die schwarzen Augen auf. Was klagt sie? Des hier gestorbenen Ägereus rühmlich Bett, dann hat geklaget sie um den, zuletzt lobpries sie die schlechten Taten dir, dem Kindermörder. Die Furcht, warum hat nicht mich einer erschlagen mit den Gegenständen schwer, die Feiger? Ach, ach, in feiger Not gemengt. Da du die Schuld von dem und jenem trägst, so gib Befehl auch wegen des Gestorbenen. Was war die Mord? Hat aber jene Bunden? Sie
sich selber auf die Leber schlug, sie alles Kindes Leiden auch geklagt hat, sie kam. Oh, mir, mir, das gehört keinem anderen Menschen an. Mein ist die Schuld in diesem. Ich habe dich getötet. Ich. Ja, ihr Diener, führt eilig mich hinweg, führt Schritt vor Schritt mich, der nun nichts mehr anders ist als niemand. Ist Vorteil noch im Unglück, triffst du Vorteil, denn kurz ist vor den Füßen großes Übel. Den endlichen Tag mir bringe, den letzten. Komm, oh, komme, dass ich nicht mehr den anderen Tag schauen muss. Ich komm. Was ich gesaget eben, das hab ich gewünscht. Du musst nichts wünschen vom zuvor gesetzten Verhängnis, hat kein Sterblicher Befreiung. Schritt vor Schritt den Eichenbahn, der ich dich, Kind, doch gerne nicht getötet. Sieh auf sie, ich armer weiß nicht, wen ich ansehen soll und nicht, wohin ich gehe. Schiefe hat hier in den Händen und hier mir auf das Haupt ein Fürst Schicksal gehäufet. Denken mehr denn Glückseligkeit. Man muss, was himmlischer ist, nicht entheiligen. Große Blinke aber, große Streiche der hohen Schultern vergelten.